Heute stelle ich Andreas Keller einige Fragen. Er ist der Gesamtleiter der Stiftung Schleife in Winterthur, in der Nähe von Zürich. Lieber Andreas, bitte stelle die Stiftung Schleife kurz vor. Ja, liebe Zuhörerinnen und Zuhörer, Zuschauerinnen und Zuschauer, lieber Michael, vielen Dank für die Einladung und das Interview. Freut mich sehr, dass ich mich kurz vorstellen darf. Andreas Keller, eben die Gesamtleitung von der Stiftung Schleife. Die Schleife wurde vor über 30 Jahren von meinem Vater, Pfarrer Gary Keller, und meiner Mutter Lilo gegründet. Und die Schleife hat so eine spezifische Gewichtung für 4 Gruppen, nämlich Menschen aus allen Lebenslagen, Kirchgemeinden von allen Denominationen, verschiedene Gruppierungen, denen wir dienen. Also wir fokussieren uns da für diese Gruppierung, dass wir sie in ihrer praktischen und geistlichen Entwicklung fördern. Das sind unsere Ziele, das ist die Stiftung Schleife. Und wie machen wir das? Wir haben gottesdienstliche Angebote, wir haben seelsorgerliche Angebote hier und wir haben schulische Angebote. Das sind unsere 3 Säulen, wie wir diese Ziele umsetzen. Wir sind eine überkonfessionelle Lebens- und Dienstgemeinschaft und wir sind mit spannenden Menschen aus allen Lebenslagen und Hintergründen unterwegs. Und sollten Sie mal in der Nähe von Winterthur sein, kommen Sie uns bitte besuchen. Es gibt sicher viel zu entdecken. Was sind deine größten Highlights in deinem Dienst? Welche Sachen erfreuen dich am meisten? Also etwas von den Highlights ist es sicher, zu entdecken, was passiert, wenn eben dieser Gott, an den wir glauben, dieser Gott Vater, diesen Gott Sohn und der Heilige Geist, den wir ja schon in der Bibel überall entdecken, was passiert, wenn dieser Gott wirklich eingreift und wenn er im Alltag präsent wird in unserem Leben, nicht einfach in einem Gottesdienst. Und wenn wir dann diese Rückmeldung bekommen von Menschen, die vielleicht mit dem Glauben sehr wenig zu tun haben oder aber auch sehr viel zu tun haben und dann wieder entdecken, wow, dieser Gott ist real. Der Name Jesus ist tatsächlich der stärkste Name. Der gute Heilige Geist, das ist nicht nur ein Gefühl, sondern dieser Geist Gottes lebt in uns und möchte mit uns durch alles hindurchgehen. Wenn diese Rückmeldungen kommen, dann ist das ein wirklich schönes Highlight. Und das zweite Highlight, ich habe es kurz angetönt, ist, wir sind hier nicht alleine. Ich bin nicht eine One-Man-Show, sondern wir sind ein Team. Wir sind eine sogenannte Gemeinschaft von Männern und Frauen, Jugendlichen, Kindern, die zusammen unterwegs sind. Und das ist ein Highlight in dieser heutigen Zeit, wo ganz viele Menschen einsam sind, isoliert sind. Sie haben zwar alle Unterhaltung dieser Welt und auf Knopfdruck prasselt alles auf sie ein. Sie können alles auf Fingerdruck haben und bestellen. Aber wirkliche Freundschaften und wirkliche Weggemeinschaften, dass man nicht alleine durch die Herausforderungen dieser Welt gehen muss, aber auch durch die Freuden und Siege, die wir erfahren, das ist ein anderes Highlight, welches mir sehr, sehr wichtig ist. Was sind deine größten Herausforderungen? Was sind Schwierigkeiten, die du überwinden musstest und wie konntest du diese Schwierigkeiten und Herausforderungen überwinden? Ja, wir haben tatsächlich alle diese Herausforderungen, auch wir. Ich denke, eine große Herausforderung für uns ist eben auch der Glaube. Glaube ist nicht einfach nur einfach. Er fängt manchmal ganz klein an. Aber wir sind nicht einfach ein Betrieb, auch wenn wir eine Stiftung sind. Wir möchten ja übernatürlich leben und das nicht nur in unserer eigenen Kraft. Wir möchten so leben, dass wir von Gott her und seiner Gnade abhängig sind, auch seiner Versorgung. Das nennt man Leben aus Glauben. Wenn wir alles selber machen könnten, wenn wir alles selber im Griff haben, dann bräuchte es ja den Glauben nicht. Und das ist eine Herausforderung, wie wir diesen Alltag gestalten, dass wir eigentlich übernatürlich natürlich
wenn ich das so nenne, unterwegs bleiben und so auch weitergehen können. Was liegt dir besonders am Herzen, auch in Bezug auf die Zukunft der Stiftung Schleife? Ich habe es ganz kurz angetönt in diesem letzten Satz, übernatürlich, natürlich. Ich glaube, wir Menschen, Sie, die Zuschauer, wir zusammen hier wieder, wenn wir uns anfassen, wir sind Menschen und ich glaube, dass der Mensch der perfekte Schnittpunkt zwischen Himmel und Erde ist. Das mag erstaunen, aber das ist eigentlich die Vision, dass wir diesem Geheimnis noch ein bisschen mehr auf den Grund gehen. In uns möchte ja dieser Gott leben. In uns durch den Heiligen Geist. Und das ist ja ein Wunder, dass wir eine Wohnstätte Gottes sind. Das heißt, der Himmel ist ein Stück weit auch in uns. Und gleichzeitig leben wir hier auf der Erde und prägen und gestalten diese Gesellschaft. Wie wunderbar. Das heißt, in uns kommt etwas zusammen von Himmel und Erde. Wir sind dieser Schnittpunkt. Und meine Leidenschaft oder mein Wunsch für die Zukunft ist, dass wir Christen, Männer, Frauen, Kinder, Jugendliche, dass wir Menschen sind, die eben mit einer himmlischen Perspektive und einer himmlischen Gesinnung ganz geerdet leben und diese Welt ein schönerer, besserer Ort wird. Ich nenne das auch, dass der Garten Eden, der beschrieben wird in der Bibel, ganz am Anfang des Buches, dass dieser Garten immer größer wird, bis, und so glauben wir auch, unser Gott in dem Namen Jesus wiederkommt. Das ist so eine schöne Zukunftsvision und eine Freude für den Alltag. Kannst du vielleicht noch ein persönliches Schlusswort sagen, wie du mit dieser Spannung umgehst, die in uns ist, wenn der Heilige Geist in uns wohnt, aber trotzdem unser Körper wird älter und irgendwann sterben wir. Wie kann man mit dieser Spannung umgehen? Ist manchmal auch ein Widerspruch. Ja, das ist so. Wir haben zwar die Ewigkeit in uns und dennoch haben wir eine Hülle, die zerfällt, weil wir noch in diesem Zeitalter leben, wo die Ewigkeit jetzt in diesem Sinne so noch nicht angefangen hat, im Sichtbaren. Sie fängt dann an, wenn wir mit Jesus eines Tages vereint sein werden. Und diese Spannung lässt sich eigentlich nicht aufheben, sondern wir müssen durch diese Spannung hindurch und gleichzeitig finden wir Trost in seinem Wort, wo wir sehen, Menschen, die mit Gott unterwegs sind, kriegen Hoffnung und Zuversicht, auch in Leid, auch in Krankheit. Die können wir nicht einfach automatisch immer wegbeten. Wir sind keine Zauberer, sondern wir leben, die Bibel sagt das, in einer zerbrochenen, gebrochenen Welt. Aber Jesus ist gekommen, um diese Welt zu erretten, der hat es getan. Und darum können wir jetzt schon ein Stück weit in diesem neuen Leben wandeln. Und ich nehme für diese Spannung, lese ich viel im Wort Gottes und nehme mir Vorbilder von Männern und Frauen, die durch diese Spannungen hindurchgegangen sind und sie durchlebt haben und gesiegt haben, ich möchte mal das so sagen, oder zum Ziel gekommen sind mit ihrem Leben und nicht aufgegeben haben. Lieber Andreas, vielen Dank für das Gespräch. Ich fasse mit eigenen Worten nochmals zusammen. In unserem Leben hilft es, wenn wir auf Gott, den Heiligen Geist, vertrauen und ihn wirken lassen in unserem Leben, wenn wir in seinem Wort der Bibel lesen und wenn wir die Kirche als Kirchenfamilie leben und miteinander Gemeinschaft pflegen. Wenn dir dieses Video gefallen hat, leite es bitte weiter, abonniere meinen Kanal @michael-freiburghaus und lasse ein Like liegen. Und wir wünschen dir Gottes Segen. Alles Gute.